Assalamu alaikum, Zuschauer. Wir werden ein neues Programm auf unserem Kanal über Träume starten. In dieser Serie werden wir diskutieren, wie Träume uns mental, emotional und physisch beeinflussen und wie sie auch mit unserer körperlichen Gesundheit zusammenhängen. Manchmal erzählt uns unser Unterbewusstsein von unserer Zukunft in unseren Träumen, damit wir entsprechend gute Entscheidungen treffen können. Zum Beispiel kann ein plötzlicher Tod eines geliebten Menschen eine traumatische Erfahrung sein, aber eine Person, die schon Träume davon gesehen hat, es wird ihn emotional weniger beeinflussen. Wir werden Ihnen auch erzählen, wie Träume in verschiedenen Kulturen und Religionen interpretiert werden. Wir werden versuchen, unser Video kurz und auf den Punkt zu bringen, um Zeit zu sparen. Wenn Sie uns etwas von Ihrem Traum erzählen und nach seiner Interpretation fragen möchten, wir können versuchen, es nach verschiedenen Träumen, Interpretationsbüchern zu interpretieren. Wir hoffen, dass Ihnen unsere Bemühungen gefallen. Wenn Sie Vorschläge haben, Sie können das gerne teilen. Jazakallah, Allah Hafiz.